... und ablehnst. Nein! Bringt ihn dorthin, wo ihr ihn hergeholt habt. Dort sucht niemand nach ihm. Und die Ratten werden nichts übrig lassen. Aha, du bist also der Unruhestifter. Ich bin immer noch erstaunt, dass einer von uns vernichtet werden konnte. Aber gib dich nicht der Vorstellung hin, du hättest gegen mich eine Chance. Ich bin in den Gassen von Jericho aufgewachsen, nachdem meine Eltern von Banditen getötet wurden. Ihre Asche habe ich seitdem bei mir, jeden einzelnen Tag. Irgendwann war ich endlich größer und stärker als alle anderen. Und das war der Tag, an dem sie zahlen mussten. Mein Zorn zerschmetterte sie wie Fliegen an der Wand. Seit diesem Tag hat niemand mehr meinen Führungsanspruch in Frage gestellt, ohne schreckliche Konsequenzen zu erleiden. Ganz alleine habe ich ein Handelsimperium errichtet, in dem ich die richtigen Verbündeten gefunden und die Feinde vernichtet habe. Und schließlich hat mich mein Bündnis mit dem untoten Fürsten unsterblich gemacht. Nur du bist der Schwachpunkt in meinem Plan. Niemand hat geahnt, dass es noch eine Person gab, die uns gefährlich werden konnte. Aber das wird ein Ende finden, hier und jetzt. Ich werde das Gleichgewicht wiederherstellen. Das ist mein Schicksal. Dein Schicksal ist nicht, uns im Wege zu sein. So lass uns beginnen. Es wird nicht lange dauern. Haha! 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mein Geist wird dich nicht gelassen. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017